von Let Her Go gibt es diese eine Stelle, bei der sich jeder schon mal mindestens einmal die Finger verknotet hat. Und wenn du dir die Akustikversion von Passenger, auf der dieses Tutorial hier beruht, mal genauer anhörst, da findest du noch einige schöne Verzierungen in Form von Hammerings und Pulls. Und das nicht nur im Intro, sondern vor allem auch in den beiden Zwischenspielen nach dem ersten Refrain und nach der Bridge. Hallo, Stefan Pietrek hier und willkommen zum neuen Video. Meinen ausführlichen Vorspieler zu diesem Tutorial findest du in diesem Video hier oben. Ich verlinke das aber auch nochmal in der Videobeschreibung. Okay, und jetzt mal Let Her Go der Reihe nach. Um beim Picking nicht in die Bredouille zu geraten, solltest du ein paar grundlegende Dinge beachten. Der Daumen zupft auf die Zählzeiten 1 und 3 den jeweiligen Basston des Akkordes und auf die Zählzeiten 2 und 4 die D-Seite. Und das durch das komplette Lied hindurch. Um die G-Seite zu zupfen, nimmst du den Zeigefinger, für die B-Seite den Mittelfinger und für die helle E-Seite den Ringfinger. Die grundlegende Picking-Technik von Let Her Go sieht dann folgendermaßen aus. Es macht auf jeden Fall Sinn, sich zuerst das Zupfmuster sicher und fehlerfrei anzueignen, bevor man dann mit dem Lied weitermacht. Nun ist es so, dass zumindest im Intro das soeben gelernte Picking-Muster doch extrem variiert wird. Umso wichtiger, dass du die vorhin gelernten Zupfregeln genau einhältst. Der Auftakt zum Intro beginnt mit einer Mini-Melodie, die jeder sofort erkennt. Danach geht es gleich in einen F Major 7 Akkord, bei dem du das tiefe F mit dem Daumen greifst. Zuerst lässt du die G-Seite noch frei und hämmerst dann auf die Zählzeit 1 und mit dem Mittelfinger auf deren zweiten Bund. Im zweiten Takt wechselst du auf die Zählzeit 3 auf einen G6 Akkord und wiederholst mit gegriffenem Basston die Melodietöne vom Anfang. Beide Takte mal zusammen. Im dritten Takt dann ein A-Moll, auch mit einem Hammering auf den zweiten Bund G-Seite, hier aber logischerweise mit dem Ringfinger. Im vierten Takt dann wieder ein G6 Akkord mit den Melodietönen. Die ersten 4 Takte des Intros zusammen. In Takt 5 dann wieder das F Major 7 vom ersten Takt, inklusive dem Hammering.
Im 6. Takt kommt jetzt der eingangs erwähnte Fingerbrecher, der aber eigentlich gar keiner ist, wenn man sich an die vorhin aufgestellten Regeln hält. Und da erfahrungsgemäß hier die meisten Schwierigkeiten auftreten, behandle ich diesen Takt mit der erforderlichen Ausführlichkeit. Du bleibst im 6. Takt zuerst noch auf F Major 7, greifst aber auf die Zählzeit 1 zusätzlich noch mit dem kleinen Finger den 3. Bund der hellen E-Saite. Auf 1 und ziehst du diesen dann wieder von der Saite ab. Und auf die Zählzeit 2 suchst du die D-Saite mit dem Daumen und auf 2 und die G-Saite mit dem Zeigefinger. Auf die Zählzeit 3 greifst du dann den G6-Akkord, dieses Mal aber zuerst mit dem Zeigefinger auf dem ersten Bund B-Saite. Der kleine Finger hämmert dann auf die nächste Zählzeit 3 und auf den 3. Bund der B-Saite. Auf die Zählzeit 4 dann noch die D-Saite und auf die 4 und die helle E-Saite. Takt 5 und 6 des Intros nochmal zusammen. Der 7. Takt dann endlich mal entsprechend unseres eingeübten Picking-Musters ein A-Moll, das im 8. Takt noch weitergeführt wird, ehe du auf die Zählzeit 3 auf G6 umgreifst, um wieder die Melodietöne zu spielen. Danach wiederholst du die ersten 7 Takte des Intros. Im 8. Takt der Wiederholung folgt auf die Zählzeit 3 ein Übergang mit G-Dur in den darauffolgenden Refrain. Und bei diesem G-Dur genügt es, wenn du die tiefe E-Saite greifst. Das Intro im Zusammenhang. Im Refrain kommt jetzt endlich unser gelerntes und hoffentlich gut geübtes Picking-Muster voll zur Geltung. Mal abgesehen von C-Dur, bei dem Passenger noch ein Hammering einfügt, bleibt hier alles beim Grundzupfmuster. Mal der Reihe nach. Erster Takt F⁻², hier lässt du die G-Saite ungegriffen. Takt 2, C-Dur, Hammering auf die Zählzeit 2 und mit dem Mittelfinger auf den 2. Bund der D-Saite.
Takt 3, G-Dur. Hier reicht auch wieder der Ringfinger auf dem dritten Bund der tiefen E-Saite. Vierter Takt, A-Moll. Dann wieder ein F sus 2. C-Dur mit Hammering. Und 2 Takte G-Dur. Im ersten Refrain wiederholst du danach die ersten 6 Takte und spielst dann den Ton G mit dem dritten Finger auf dem dritten Bund der tiefen E-Saite. Bei allen anderen Refrains wiederholst du einfach die ersten 8 Takte oder spielst die letzten 2 Takte G mit folgender Variation. Ab der Zählzeit 3 des ersten G-Taktes, also quasi der Takt 15 im Refrain, spielst du ein C-Dur mit dem Basston G und ziehst auf die Zählzeit 1 des nächsten Taktes den Zeigefinger vom ersten Bund der B-Saite ab, schlägst dabei aber zusätzlich die tiefe Saite an. Nach dem ersten Refrain folgt gleich das erste Zwischenspiel. Wenn ich hier die Radioversion behandeln würde, würde ich hier jetzt anschlagen, aber ich habe mich für die Akustikversion entschieden und da wird fröhlich weitergezupft. Und nicht nur das, hier variiert Passenger auch recht kräftig. Die Akkordfolge ist die gleiche wie in der darauffolgenden Strophe, mit A-Moll, F, G, E-Moll, A-Moll, F und 2 Takten G-Dur. Durch die Variation kommt es manchmal zu Akkorderweiterungen, also lass dich nicht verwirren. Im ersten Takt A-Moll, ein Hammering auf die Zählzeit 3 mit dem Zeigefinger auf den ersten Bund B-Saite mit gleichzeitigem Daumenanschlag der A-Saite. Darauf folgt ein F-Dur, das du im Übrigen genauso greifst wie ein F Major 7. Da aber hier die helle E-Saite nicht mitklingt, heißt der Akkord einfach nur F-Dur. Und bei diesem F hämmert der Mittelfinger auf 1 und auf den zweiten Bund der G-Saite. Danach G-Dur. Ein E-Moll. Takt 5. Wieder A-Moll, diesmal ohne Hammering.
F-Dur mit Hammering. Takt 7 und 8, ein G-Dur mit der Variation, die ich im Refrain schon besprochen hatte. Ja, alles etwas anders als im Grundpicking, aber ich spiele es her vor, mache es einfach nach oder spiele einfach das Grundzupfmuster mit den angegebenen Akkorden. Es wird dir niemand übel nehmen. In der darauffolgenden Strophe spielt das grundlegende Zupfmuster wieder eine tragende Rolle, aber auch hier spielt Passenger in den Takten 7, 8 bzw. 15, 16 die bekannte Variation aus dem Refrain. Die Akkordfolge ist die gleiche wie im Zwischenspiel: a-Moll, F, G, e-Moll, a-Moll, F und 2 Takte G. Um die Strophe komplett zu machen, wiederholst du diese 8 Takte. Okay, Intro haben wir. Strophe, Refrain und Zwischenspiel auch. Was jetzt noch fehlt, ist die Bridge. Diese kommt nach dem zweiten Refrain. Und das zweite Zwischenspiel, dieses kommt direkt nach der Bridge. In der Bridge findest du die Akkordfolge a-Moll, F und 2 Takte G, das Ganze zweimal. Und auch hier wieder ab und an ein Hammering oder Pull-Off, was aber alles schon mal da war oder fast alles schon mal da war.